Wir spielen heute mit den Toten Hosen in Leipzig in der Arena. Da ist der Buschmann, der immer wieder nervt. Der schon seit Stunden darauf wartet, vollen Reh-Rücken zu bekommen, den er wahrscheinlich eh nicht kriegt. Der Buschmann. Ich will meinen Reh-Rücken. Wer will seinen Reh-Rücken? Körperpflege muss ja ab und zu mal sein, Buschmann. Nein. Gehen wir mal gucken, was von was los ist, ne? Ah! Dieses Lied hier ist unser Werk und es ist geschrieben mit unserem Blut. Wir bluten und wir hören nicht auf, bis das allerletzte Tropfen kommt. Wir schwitzen Lärm aus uns heraus. Und jeder Ton frisst euch mit auf. Und alles steht unter Strom. Vom ersten bis zum letzten Tor. Am Anfang war der Lärm und dieser Lärm hört niemals auf. Am Tag, als der Herr uns schuf, da hat er uns in Lärm getaucht. Richtig giftig, richtig, wichtig, damit wir uns nicht zweifeln. Unsere Reihe. Ein Gesang aus tausend Kehlen. Achtung! Heute war's... Heute war's... Heute war's... Heute war's der Bilder. NICE! Das war's. Das war's. Das war's. Kannst du mir mal bitte ein Bier holen? Komm schon Guido! Dann kommen alle mit! Komm mit raus ey, das ist so dick! Dann kommen alle mit! Dann kommen alle mit! Dann kommen alle mit! Dann kommen alle mit! Dann kommen alle mit!